Das Lied heißt Ich hab einen Hund und es handelt sich um ein Mädchen das immer die kleinste in der Familie war und dann hat sie einen Hund gefunden und dann war sie nicht mehr die kleinste und dann hat sie sich wohl gefühlt und der Hund dann ins Haus gefühlt